Hello, hello, Exus 19 da. Mit dem Minecraft. Das ist Terra Firma Punk. Das besteht aus. Moment, zu dem kommen wir erst noch. Es besteht aus Terra Firma Craft. Das ist so ein eigenständiges Minecraft mit realistischeren Elementen. Wie eben am Anfang muss man das Zeugs sammeln. What the fuck? Okay. Okay. Ja, von mir aus. Wir haben schon mal Lederhosen. Und Carrot on a Stick. Gut. Es besteht ein bisschen aus realistischeren Elementen, wie zum Beispiel fliegende Schwein zum Beispiel. Hat das etwas gedroppt? Nein. Meine Fresse. Also, wir müssen am Anfang, anstatt go Bäumli hauen, Stein sammeln. Stein und Stück. Da. Gut. Haben wir mal einen. Jetzt, ich möchte mir das Zeugs gerade alles notieren. Wir haben das Journey Map. Es besteht aus verschiedenen Mods. Und ich mache da immer. Ah, das ist noch von einem Ego-Spiel. Kann ich alles löschen, weil jetzt sind wir zusammen dran. Sphalerite. Ich mache das so ein bisschen silbrig oder so hellblau. Was auch immer. Ich muss es wieder können finden. Das sind ganz wichtige Erze. Jetzt habe ich da vorher Tetrahydrite noch gefunden. Aber jetzt weiß ich ja nicht mehr, wo das ist. Es ist wichtig, dass ich mir das auch markieren kann. Aber wenn es jetzt nur so ein Einzelnes war, lohnt sich das eigentlich nicht. Dann ist es zu tief unten, als dass ich schnell würde herkommen. Okay, also, Stöckli. Stöckli und Stein. Wir sind im Steinzeitalter. Das heisst, wir schlagen unsere Steine so fest zusammen, bis wir zwei Klingen haben. Und dann tun wir es noch anders zusammenschlagen, bis wir einen Hammer haben, so einen Hammerkopf. Ganz verschieden tun wir diese Sachen zusammenschlagen. So eine Steinaxt zu bekommen. Und eine Schaufel. Cool, hä? Jetzt mache ich mir da ein Messer, eine Schaufel, einen Hammer, eine Steinaxt. Gut. Dann machen wir weiter mit Sammeln, weil wir sind Steinzeitsammler. Die brauche ich auch, das weiss ich. Speziell an dem ist auch im Terra Firma Craft, das heißt ein Questbook. Das hat man eigentlich nicht. Normalerweise ist es wirklich nur Sammeln, Minen. Oh, dort vorne sehe ich Salat. Das ist gut. Das ist sehr gut sogar. Ich brauche 10 von denen am Anfang. Einfach zum können Quest erfüllen, sonst müsste ich das gar nicht sammeln. So. Cabbage Growth. Ja, ich striele jetzt noch ein bisschen da in der Nähe rum. Ich möchte eben eigentlich den erst pflücken, wenn er reif ist. Dass ich wirklich auch Nahrung haben kann, oder? Die nehme ich jetzt so mit. Ich muss nicht auf alles warten. Cool. Was haben wir da drinnen? Ich liebe es, wenn Erz rausschaut. Das macht es relativ selten. Ah, shit, Galena. Das brauchen wir lang nicht oder gar nicht. Je nachdem, wie die Mods auf das abgestimmt sind. Im Terra Firma Craft selber ist es noch gar noch nicht implementiert, dass das überhaupt einen Nutzen hat. So, wir machen da einfach normal weiter. Und zwar bis ich 10 Stöckli habe, dann kann ich nämlich die erste. Also ich glaube, es sind 10 Stöckli. Mal schauen. Welcome to the Terra Firma Punk Quest Log. Über das Jahrhundert ist vergangen seit dem Grossen Krieg. Niemand weiß, wie alles angefangen hat. Ein paar tun die Technologie beschuldigen, die einfach zu schnell fortgeschritten ist. Sie sind zu hoch geflogen und haben zu tief gegrabt. Die Erde ist in dem grossen Krieg verwundet worden. Die Beweise sind überall zum sehen. Schwarze Pool voller faule Flüssigkeit spritzt raus und vergiftet das Land immer weiter. Das Land, das Meer und wird Schlimmeres machen, ja. Üble Kreaturen warten in der Nacht und die Toten laufen über die Erde. Für alle, die das Buch finden, das ist ein Basic Guide, um uns helfen überleben. Okay, wir haben die erste Dings erfüllt. Und ich weiß, ich brauche Diorite. Jetzt brauche ich noch Stoho. Ich brauche den Diorite Stein für eine andere Quest. Darum brauche ich jetzt den Slate Rock. So. Zack und zack. Und schon haben wir eine weitere Quest. Ich nehme gern Bananen. Okay. Als Nächstes brauchen wir Lumber. Hä? Ich brauche Lumber und ich tue das abschlagen in der Nähe von unserem Salat. Der ist jetzt fertig. Cool. Dann haben wir jetzt einerseits Salat, 33 Unzen. Und andererseits haben wir... Okay, der Rest ist noch nicht fertig. Und andererseits haben wir noch mehr Sämli. Wir tun mal ein bisschen Hickory Logs abbauen. Ich brauche 20 davon und in dieser Zeit sollte der Salat parat sein. Der Salat ist parat, der Salat ist parat. Ihr habt gesehen, man droppt sofort den ganzen Baum, darum geht es auch so lang. Ich finde das eigentlich noch cool, einfach aus dem Grund, es ist realistischer, als wenn einfach ein schwebender Baum da ist. Jetzt, er verschwindet auch sehr schnell. Es sind fängt 11, das ist gut. Setzling käme ich so über, indem ich das Zeug abschlage. Das ist jetzt ein Oak Sapling. Okay. Ja, es wird nicht von jedem Baum Setzling geben, darum habe ich jetzt Oak Sapling bekommen. Wahrscheinlich ist das der Grund. Nehme ich mal an. Ihr seht unten links meine Hose und meine Axt. Meine Axt ist jetzt von 30, ist sie runtergefallen auf 21, einfach weil ich so und so viele Logs bekomme. Also wir können jetzt mal schauen, ich habe da 2 von einem angefangenen Stack. Abziehen tut es mir 10, also sollte ich nochmal ungefähr 10 bekommen. Ja, 9 habe ich bekommen. Okay. Gut. Die Quest sollte erfüllt sein. Ich nehme Maple, das habe ich sehr gern, den Baum. Gut. Wir haben einen Basic Reward Bag. Geil! Essen! Das ist sehr wichtig, wir fressen gerade. Man kann leider nicht Shift klicken mit Essen. Alles andere geht. Nur Essen geht immer da rauf. Warum, werdet ihr gerade nachher sehen, wenn ich da fertig bin mit dem Cabbage. Wir müssen jetzt auch gleich noch mal kurz warten. Das ist 94%, da hat's aber einen fertigen. Und zwar aus dem Grund, dass man es einfacher zusammenstellen kann. Das ist sehr wichtig für den Platz natürlich. Jetzt, ich werde gerade noch meine Axt verbrauchen. Mal schauen, ob es mag verleiden. Und sonst muss man halt eine neue machen und der Baum steht immer noch. Und es geht nur ein Teil vom Holz runter. Ah, es hat gelangt. Jetzt hat's noch 3. Ja. Was machen wir in dieser Zeit geschwind? Wir schauen mal das Questbook an, was wir sonst noch erledigen können. No need for matches. Okay, das ist easy. Das ist ein Firestarter. Man tut 2 Hölzchen aneinander reiben und nachher kann man ein Feuer machen. Wie genau, zeige ich euch gerade. Was will ich? Charcoal. Ja, von dem werde ich mehr haben wahrscheinlich. Dann brauche ich 10 Jack-O-Lanterns. Für das habe ich die Dingelt. Also, 3 Stöckchen herrühren und mit dem Lighter anzünden. Komm schon. Gut. Dann tun wir da ein bisschen befüllen. Und Fackeln machen wir so. Stöckli. Ich kann leider nicht mehr Stöckli aufs Mal rein tun, das ist ein bisschen schade, aber wie gesagt, realistischer. Die Fackeln gehen auch aus mit der Zeit. Also vor allem, wenn es regnet und es draussen steht, dann gehen die einfach aus. So, das langt mal für den Anfang. Kann ich das kochen? Tatsächlich. Da oben es wird jetzt warm, dann wird es heiß, dann wird es gekocht. Fleisch wird medium, also natürlich zuerst rare, medium rare, gut durch und verbrennt schlussendlich. Ich werde jetzt warten, bis das. Ich will nicht, dass es verbrennt. Das ist nämlich das erste Protein, das ich habe. Very hot. Ah, so ist das. Gut. Very light, also das 3 Minuten Ei. Hä? Light. Das 5 Minuten Ei, keine Ahnung, ich esse keine Eier. Außer Rührei. Medium Ei. Nein, also das Ei muss schon gut durch sein, oder? Das Spiegelei. Dark. Oh! Fuck. Egal. Apropos Dark, hä? Ich habe ein Problem, Leute. Ich habe kein Stroh gesammelt. Es ist extrem wichtig, dass man Stroh sammelt. Jetzt werden wir wahrscheinlich schon das erste Mal sterben. Ich habe nur 5 Leben. Man kann sich nämlich nicht einfach am Boden runtergraben. Ich habe ein saugrosses Problem jetzt. Weil es ist saugefährlich da draussen. Da vorne sehe ich einen Feind rumstehen. Ich weiss nicht, was es ist. Und ich will es auch gar nicht wissen. Ich versuche jetzt denen mit der Karte möglichst auszuweichen. Die Musik ist der Hammer, ehrlich gesagt, in dem Dings. Da geben es schlimmer noch. Ich höhle mir jetzt da ein bisschen vom Baum aus. So. Strohballen bietet eigentlich genau Sichtschutz. Mehr nicht. Aber es langt meistens, dass das Monster nicht auf einem losgehen. Aus diesem Grund, ja, würde ich jetzt einfach da chillen. Wir haben dann noch einen schönen Teppich, den tun wir herlegen. Wenn ich die Fackel in der Hand habe, leuchtet es. Es ist schön. Ich kann auch durchlaufen und rausschauen. Aber ich möchte ehrlich gesagt. Oh, wo bin ich jetzt? Ich glaube, da bin ich richtig. Nein, jetzt bin ich eben draussen. Scheiße. Da, mit dem Teppich. Ich werde jetzt die Nacht vorbeigehen lassen. Einfach, ich bin zu dumm gewesen. Ich habe nicht meine wichtigen Sachen gemacht, die ich haben müssen machen. Ich werde mein verkohltes Ei essen. Und wir werden noch ganz geschwind ein bisschen schauen, was da innen eigentlich ist. Im Moment habe ich nur so ein kleines Fenster. Sobald es dann weitergeht, kann ich grössere Sachen craften. Ich habe meine verschiedenen Skills. Schmieden, also das generale Schmieden, Werkzeug, Rüstung, Waffen, Farmen. Also es kann sein, dass wenn ich da jetzt dann aufsteige, dann komme ich mehr Sämli über pro Pflanze. Kochen wird später wichtig. Prospecten ist zum Erz finden und Metzgen natürlich zum Tier schlachten. Auch das mit den Tieren wird ganz speziell sein. Wir haben einen Kalender, also die Jahreszeiten wechseln. Wir müssen im Herbst grosse Ernten einfahren, dass wir den Winter überleben. Und vor allem hätte ich gern bis im Winter sicher ein männliches Tier und das weibliche davon, dass ich kann anfangen züchten. Bei den Schweinen ist es noch geil, das geht etwa 5 Monate oder 6 Monate. Dann wirklich, da sieht man Juni und erst im Dezember kommen es dann Kinder über. Dafür kommen es gerade 15 über, aber es geht dann wieder etwa 1,5 Jahre, bis die gross sind. Also es wird lang gehen, bis wir etwas haben. Wir sehen hier unsere Ernährung. Früchte, Gemüse, Weizen, Protein und Milchprodukte. Meine Gesundheit hängt davon ab. Also sprich, wenn ich keine Früchte esse, dann ist meine Gesundheit etwa bei 800. Wenn ich kein Weizen habe, kein Protein und kein da, dann ist meine Gesundheit bei etwa 400, 500. Also, ja, es ist recht übel. Ich bin sehr schnell bin ich tot. Ich mache mir jetzt noch geschwind Jack-o'-Lanterns. Einfach, dass ich die Quest kann abschliessen kann. Zwar komme ich Squash Seeds über, das ist sehr geil. Je mehr Sämli, desto besser. Wir werden jetzt am nächsten Tag Süßwasser suchen. Da brauche ich 3 Reeds. Ja, Reeds brauche ich. Da werden wir uns anfangen können, Karten machen. Wir brauchen Lehm am nächsten Tag. Diorite Cobblestone Wall. Das wird noch einen Moment gehen. Ah, das könnte man jetzt schon machen, da im Dunkeln. Was ist für Zeit? Erste Witching Hour, okay. Ah, wie geht das schon wieder? Ich glaube so. Nein, andersrum. Yep. Ich mache mir gerade zwei, weil es sind Wurfspeer. Wenn ich einen verrühre, dann habe ich ein Problem. So, eine, zwei. Das macht Piercing-Schaden plus 60 Damage, ist gut gegen Zombies, glaub ich. Ich bin nicht mehr sicher. Crushing-Schaden ist auf jeden Fall gut gegen Skelett und Spinnen, glaub auch. Stonehoe machen wir für den nächsten Parat, das gibt nur plus 40 Damage. Also ihr seht, ich habe 60 Damage und jeder hat etwa 1000 Leben. Es wird extrem schwierig sein zum Überleben. Ich nehme da Orange. Okay, Monster Hunter können wir nicht machen. Das sind verschiedene Steinarten. Wir müssen Glück haben, dass wir irgendwie Marble mal finden. Wir müssen Glück haben, dass wir Andesite finden. Das ist alles meistens weiter unten und nicht überall. The Blacksmith, About Time. And ja, wir werden überall dort hinkommen. An End to Twilight, The Collector. Ja, eben. So, was haben wir für Zeit? Hour 2. Da vorne gammelt ein Feind rum, dort hinten auch. Ich werde jetzt mal geschwind die Aufnahme unterbrechen, ich werde nicht gross etwas machen. Wir sehen uns gleich wieder. So, da wäre ich wieder. Die Sonne geht langsam auf, es ist immer noch gefährlich. Wir machen mal noch das. Oh! Oh! Kupferaxt. Nice! Geh weg, Steinaxt. Und ein neuer. Birch Support Beam. Fence Gate. Naja. Nicht der ultimative Hammer, aber auf jeden Fall useful. Gut, jetzt, ich muss unbedingt Lehm finden. Ich muss unbedingt Kupfer finden. Ich weiß gar nicht, von wo bin ich gekommen. Ist ja gleich. Hat's irgendwo noch Salat rum? Ich muss Süßwasser finden. Oh. Ich muss Süßwasser finden. Sojabohnen. Das sind Proteine. Also es gibt wirklich vegetarische Varianten, um das Spiel zu spielen. Man muss kein Fleisch essen. Es gibt Sojabohnen, die Protein sind. Jetzt lagt's gerade ein bisschen fest. Ich muss oftmals das Game neu starten. Und oftmals stürzt es mir auch ab. Ja, ich glaube, jetzt wär's fast der Fall. Wenn ich müsste raus und wieder rein. So, mal schauen. Jetzt ist es im Moment wahrscheinlich wieder sehr smooth. Ah, schau, da, ich glaub, da haben wir sogar angefangen. Oder? Also schauen. Ja, ist gut. Das Sphalerite haben wir schon, brauchen wir im Moment noch nicht. Ziemlich sicher. Ich will Kupfer, Tetrahydrite oder Malachite, oder wie man es ausspricht. Das wäre unser perfektes Startdingens. Was sind das für Steine? Marble? Hey! Cool, das brauche ich im Moment. Ja, das würde ich gerne haben, aber das nicht. Ich sammle mir geschwind 10 Marble Stones. Man findet eben verschiedene Orte, verschiedene Steine. Wie viel habe ich? 7. So. Und mit dem haben wir eigentlich schon wieder eine Quest erfüllt, habe ich gemeint. Nicht? Ah, 32. Okay. Ja, ist gut. Ah, sie wollen ja. Das will ich. Das ist eben das Malachit, das ich vorher geredet habe. Hat es da einiges um oder nur so wenig? Jetzt kommt eben das Platzproblem. Ich werde es mir mal markieren. Muss dann wahrscheinlich wieder zurückkommen. Malachit ist grün für mich. Okay. Jetzt, wenn es noch ein bisschen rum hätte, wäre das natürlich cool. Ich würde gerne einfach nur Wasser trinken. Aber das lädt mich nicht. Ist gleich. Ich muss auf jeden Fall einen grösseren Ort finden mit einem grösseren Wasserbecken, dass ich kann anfangen Farm an tun. Ui! Ui! Das ist irgend aus einem Mod. Geiles Schloss. Mal schauen, wie ich dort her könnte kommen. Aber es sieht irgendwie schwebend aus. Ja, es ist auch schwebend. Dort kommen wir noch nicht her. Und das sieht nach Salzwasser aus, weil es hat Algen. Die Algen wachsen eigentlich nur im Salzwasser. Ja, ich kann es nicht trinken, schon gedacht. Schade, schade. Mal etwas anderes zu essen ist auch gut. Da hat es Wölfe rum. Was hat es dort links Böses? Interessiert mich eigentlich alles noch nicht, weil es ist zu gefährlich. Es ist oftmals wirklich einfach tödlich. 32 müsste ich von denen haben. Während ich rumlaufe und suche, kann ich grad so gut das Zeug einsammeln, oder? Yes! Wir haben's! Die gelben Blumen, die zeigen mir an, dass es Lehm hat. Lehm ist essentiell. Moment, geschwind, ich tue das, du musst das Messer verbrauchen. Gut. Jetzt kann ich nämlich anfangen, Lehm abzubauen. Wo war es gewesen? Da. Das ist extrem wichtig, wir müssen töpfern. Töpfern kann man so Wasserflaschen, man kann grosse Behälter zum etwas lagern machen. Wir können kleine Kübeli machen, einfach zum das Zeug ein bisschen organisieren. Ich habe 5 Blumen gepflückt, aus dem Grund, weil das für Quests zählt. Sonst würde ich das nicht machen. Jetzt verbrauchen wir da gerade mal die Schaufel. Und schauen, dass wir sicher 2 Stacks haben. Oh ja, nein, es gibt sogar mehr als 2 Stacks, aber es ist wirklich wichtig. 3, 2, 1, gut. Ah nein, ist gut, ist gut. Eineinhalb Stack. Ein bisschen hat's noch übrig, aber das ist mir jetzt egal. Da haben wir noch reife Sachen. Also ich würde sagen, im Moment bleiben wir da in der Nähe. Und ich nehme nur Zähmli. Weil ich keinen Platz habe. So. Könnte noch etwas loswerden? Tetrahedrite. Das haben wir eh nicht markiert, leider, oder? Fick. Wir essen das. Wie viel hat's noch? 1,6. Ich hätte das sollen essen. Ja, egal. Egal, komm. Haben wir halt wirklich keine Früchte. Yes! Ein Äpfel oder ein, irgendein, was ist für ein Baum? Lemonbaum. Nice! Da bleiben wir. Da haben wir Dings. Süßwasser, oder? Yes! Okay, cool. Wir haben unser Gebiet gefunden. Die erste Folge wird jetzt halt ein bisschen länger sein. Ich möchte so zwischen 20 und 30 Minuten bleiben. Aber es ist wichtig, dass ihr das alles seht. So. Jetzt Le hoe. Les armes. Gerade mal alles einfach, was wir haben, irgendwie im Ghetto. Hersäumeln. Ein bisschen Ordnung will ich aber haben. So. Dann haben wir da noch das Barley, oder? Ist ja. Keine Ahnung, was Barley ist, irgendwie Raps oder sowas. Jetzt wir mal noch die Dings erfüllen. Ich will Bunchberries. Als Nächstes müssen wir 4 Keramikvessels, 4 Jugs und 4 Bowls haben. Wir brauchen einiges an Stroh wieder. Ich brauche jetzt aber als Erstes wieder eine Schaufel. Und zwar muss ich Lehmgruben ausheben. Oder so Lehmbrenngruben, besser gesagt. Ich brauche schlussendlich 4 von denen. Tun wir jetzt schon mal das Messer nehmen. Und ihr seht, jetzt komme ich langsam ein Platzproblem über. Für das sind eben die Sachen dann wichtig, die wir jetzt dann anfangen zu brennen. Ich brauche 4 mal 8 Stroh, 32. So, das haben wir. 32 Holz, das ist auch gut. Und jetzt rühre ich einfach mal ein paar Sachen runter, die ich im Moment nicht brauchen kann. Okay. Jetzt machen wir zuerst 4 Tongefäße. Vessels. Das braucht jedes Mal 5. 5 Lehm. Wenn ich es jetzt versaue, ist der Lehm weg. Darum immer schön vorsichtig dingeln. Shift Rechtsklick reinstellen. Ich glaube, es wird langsam dunkel wieder. Ja. Ich muss mich ein bisschen beeilen. 4 Trinkgefäße. Die sind ein bisschen schwieriger, aber wenn man es ein paar Mal gemacht hat, kann man sich's recht gut merken mit der Zeit. So. Schnell, schnell, schnell. Dann will ich noch... Nein, falsch um, ich Idiot. Ein grosses von dem, das sind ja rechts rein. Und tätig. Da brauche ich 5. Ribbit, ribbit. So. Jetzt tun wir das Ganze mit Stroh auffüllen. Man sieht unten rechts, ich mache es jetzt ein bisschen schnell, wie viel Stroh das man hat und wie viel das man braucht. Oh fuck. Jetzt muss ich rennen. Scheiße, ich bin am Arsch. Ich muss die sicher irgendwie verlieren. Wieso müssen sie dort stehen? Okay, schaut. Es ist mir zu gefährlich. Ich tue mich einfach einbarrikadieren, bis morgen ist. Tut mir leid. Wir machen gerade morgen weiter. Es geht nicht anders. Es ist zu gefährlich. Ich habe nur 5 Leben. Und die will ich nicht für so etwas verschwenden. Bis grad. Okay. Ich habe nur ein kleines Problem. Dort lungert immer noch einer rum. Es ist auch noch ein bisschen früh zum Rauscreepen, aber sonst ist nichts rum. Ich nehme das mal wieder mit. Na, schau, dort lungert er rum. Eine Scheibe. Vielleicht besiegen. Vielleicht sieht er mich auch nicht. Oh. Ja. Wie viel mache ich? Das sind eigentlich Wurfspeer. Oh. Aber eben, wenn der so rumspeedet, ist es mir eigentlich lieber, auch reinschlagen. Gut. Gut. Yes! A Sparrow! Barrel! Man kann sich die auf den Rücken machen, glaub ich. Ja. Dann kann ich jetzt das da herstellen. Einerseits könnte ich es jetzt vom Regen füllen lassen, um immer Wasser ein bisschen vorrätig zu haben. Aber ich stehe ja gerade neben Wasser. Aus dem Grund brauche ich es als Lager für Setzlinge, meine Jack-o'-Lanterns, Nahrung behalte ich bei mir, die Erdsachen, die mir im Moment einfach nur Platz wegnehmen. Das will ich eher nicht. Das behalte ich auch bei mir, Lehm behalte ich einmal bei mir, Charcoal brauche ich nicht, das brauche ich nicht. So, okay, weiter geht's. 8 Holz. Gut. Ach, kein Stöckchen mehr. Oh, crap. Ich brauche mindestens 4. Machen wir 2 Anzünder. Yep. Das geht jetzt 8 Stunden. Schade, ich brauche mehr als 4. Vielleicht. Ah! Ah! Es ist selten, dass das so passiert. Die brauche ich nicht mehr. Okay, das geht jetzt 8 Stunden. Sonst kann ich grad nichts mehr erfüllen. Das heisst, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und es wieder heisst Terra Firma Punk mit Mextus 19 TFC ist im Feed the Beast drin unter, ist es unter Third? Ich glaub, es ist Third Package. So, wir haben da nochmal etwas. Claim Reward. Nochmal. Clay, keine Ahnung, who cares. Gut. Wir sehen uns das nächste Mal wieder da. Bis dort. Alles Gute. Ciao, ciao.